Plantago Gartengestaltung ist Ihr Spezialist für die Planung und Ausführung von Gartenpflege, Gartenneugestaltung, Natursteinarbeiten und Teichbau. Mithilfe Ihrer Visionen und unserem gärtnerischen sowie handwerklichen Geschick machen wir Ihren Garten zur Wohlfühloase. Dank moderner Maschinen und Geräte gewährleisten wir eine effiziente Arbeitsweise mit umwerfenden Ergebnissen. So sind auch eine Gartenneugestaltung oder Trockenmauern für uns kein Problem. Gemeinsam nehmen wir uns viel Zeit für die Planung und Beratung zur Bepflanzung sowie Materialwahl. Wir freuen uns auf Ihr Projekt.